Ich hab noch mehr Baumsterne für dich gefunden, Spike. Jap, jap, jap. Hä? Habt ihr das gesehen? Was meinst du, Ducky? Irgendwas ist unter den Busch geflitzt. Aber ich konnte nicht sehen, was es war. Das ist ein Sandkneifer. Ich habe noch nie einen so weit vom großen Wasser entfernt gesehen. Hallo, Sandkneifer. Willkommen im großen Tal. Oh, du bist ein Schwimmer. Ich bin auch ein Schwimmer, weißt du? Vielleicht können wir beide zusammen schwimmen. Du bist wirklich niedlich. Du bist sogar noch kleiner als ich. Wenn du allein bist, dann will ich gern dein Freund sein. Japp, japp, ja! Uiuiui, wie es aussieht, ist der Sandkneifer gar nicht allein. Na sowas auch. Was macht ihr denn hier so weit von zu Hause weg? Das ist ja vielleicht eine Klapperei. Vielleicht reden sie so miteinander. Falls ja, Littlefoot, ist es eine Sprache, die kein Blattfresser versteht. Deine Schale ist wunderschön, kleiner Sandkneifer. Ja, das ist sie. Ja, das ist sie. Warum sind sie hergekommen? Und was hat das zu bedeuten? Ach, wen interessiert das schon? Ein paar verirrte Krabbler. Wen kümmert das? Ich hab's doch gewusst. War klar, dass es Ärger gibt. Die Krabbler sind überall. Man kann ja keinen Schritt mehr machen. Also ich sage, wir schicken sie dahin zurück, wo sie hergekommen sind. Die Sandkneifer sind gar nicht so übel. Vielleicht gehen sie ja irgendwann wieder von ganz allein. Irgendwann? Also, das dauert mir zu lange. Jagen wir sie davon, bevor noch mehr von ihnen auftauchen. Darf ich was sagen? Die Sandkneifer wollen nur einen Ort, an dem sie sicher leben können. Ein Zuhause. Im großen Tal sind Fremde doch immer willkommen. Es wäre nicht richtig, sie von hier wegzujagen. Nein, nein, nein. Du hast recht, Ducky. Zumindest sollten wir unseren Besuchern etwas Zeit geben, damit sie sich in Ruhe umsehen können. Ach, also schön. Ein paar Tage geben wir den Krabblern noch. Wenn es bis dahin nicht besser wird, müssen sie verschwinden. Verzeihung, aufgepasst. Hey! Diese blöden Sandkneifer. Wenn sie nicht aufpassen, sind sie bald Matsch. Oh nein! Du hast recht. Nein, nein, nein. Wenn sie klug sind, gehen sie dahin zurück, wo sie hergekommen sind. Warum gehen sie eigentlich nicht zurück? Na, weil sie nicht klug sind, kapiert? Aber es muss einen Grund für ihre Reise geben. Wenn wir den rausfinden, können wir ihnen vielleicht helfen. Aber wir wissen nicht, wo sie kommt her. Ich glaube, sie kommen von dort, wo sie hergekommen sind. Wir können doch ihren Spuren folgen. Aber jemand muss auf die kleinen Sandkneifer aufpassen. Spikey, wollen wir beide hierbleiben und ihnen helfen? Und, seid ihr bereit, Freunde? Je eher, desto besser. Langsam wird mir das hier etwas zu voll.
schon wieder. Ihren Spuren im Gras kann man ganz leicht folgen. Worauf warten wir denn noch? Halt, nicht weiter! Wenn man klein ist, muss man aufpassen, sonst wird man zertrampelt. Gut, jetzt ist es sicher. Wir können gehen. Siehst du, wir haben dafür gesorgt, dass ihnen nichts passiert. Ach, Spikey. Ich glaube, er mag dich. Wie schön. Ich frage mich, ob die Sandkneifer von hier gekommen sind. Vielleicht. Und wegen rauchende Berge sie abgehaut. Tja, aber wie es aussieht, nicht alle. Oh nein, wir müssen ihm helfen. Beeilt euch! Wohl nicht mehr alle. Werd ja nicht frech. Macht, dass ihr hier verschwindet, Kinder. Hier ist es viel zu gefährlich für euch. Hä? Ihn redet? Der Baumstamm war nicht für uns gedacht. Der war für dich. Wir wollten dich retten. Ihr wollt mich retten? Pass auf, wo du landest. Aber du hast mir doch im Weg gestanden. Wir haben versucht, dir zu helfen. Wenn ich Hilfe brauchen sollte, dann sag ich's. Zira! Habt ihr das gesehen? Der nervt. Was glaubt er eigentlich, wer er ist? Mein Name ist Skattel und ich bin ein steinaltes Schalentier. Und wer seid ihr eigentlich? Also, ich bin Littlefoot. Wie kommt es, dass du reden kannst? Wir haben noch nie einen Sandkneifer gesehen, der spricht. Ja, alle Kneifer können reden. Aber nur der alte Skattel weiß, wie man mit Blattfressern redet. Ich war nämlich schon überall und habe alles gesehen. Wir wollen herausfinden, warum die Kneifer ins große Tal gekommen sind. Das hat euch also hergetrieben. Sie sind abgehauen, weil der rauchende Berg Feuer spuckt. Diese feigen Kneiflinge, dabei ist der rauchende Berg völlig harmlos. In ein paar Tagen ist alles vorbei, das könnt ihr mir glauben. Das erinnert mich an eine Geschichte. Als ich noch ein junger Kneifling war, da spuckten drei Berge und nicht nur ein Berg Feuer in den Himmel. Na toll. Er redet nicht nur viel, er redet zu viel. Zira, mach ihn nicht wütend. Wieso nicht? Er hat doch einen Knall. Wenn der Berg nicht mehr raucht, dann können die Sandkneifer wieder zurückkommen. Ach ja? Ja, irgendjemand muss ihnen das sagen, Zira. Und du weißt ja, dass niemand von uns die Sandkneifersprache spricht. Na und? Also brauchen wir Skattels Hilfe oder die Sandkneifer werden niemals das große Tal verlassen, klar? Ja, ja, du hast recht. Entschuldige bitte, Skattel. Wie war das mit den rauchenden Bergen?
Ich sagte gerade nicht einer, nicht zwei, sondern drei Berge spuckten Rauch und Feuer. Alles noch mal von vorn. Sieh mal, Spikey, da ist Schnapper. Hallo, Schnapper. Und da sind Shelly und Kracher. Du kennst doch Kracher. Er hat die größten Kneifer. Japp, japp, japp. Ah, Spikey. Kracher mag dich wirklich, siehst du? Ich kann euch sagen, das waren rauchende Berge. Oh ja, das waren sie. Bitte sagt mir, dass er fertig ist. Vom Geschichten erzählen kriegt man Hunger. Zeit für Wassergrünzeug. Los, kommt! Fragen wir Scuttle, ob er mit uns mitkommt und mit den Sandkneifern spricht. Na ja, wenn's sein muss. Das könnt ihr knicken. Ich komme auf keinen Fall mit ins große Tal. Aber nur du kannst mit den Sandkneifern sprechen. Bitte. Bitte. Na schön von mir aus, bitte. Schön, aber wenn ich mitkommen soll, müsst ihr ein bisschen Grünzeug für mich aus dem Wasser holen. Also, das dürfte nicht schwer sein. Da, unter dem Wasserwirbel findet ihr das saftigste Grünzeug. Unter dem Wasserwirbel? Das sieht gefährlich aus. Ich gehe ein bisschen in den Schatten. Der Rest von euch kleinen Dinos kommt mit. Ich will euch eine Geschichte erzählen. Ich hol ihm sein Grünzeug. Sei bloß vorsichtig, Zera. Grünzeug. Ja, und jetzt nehmt das Zeug von mir runter! Ich blickte dem alten Schnellschnapper fest in die Augen und sagte: Hier ist dein blödes Grünzeug. Schlag dir den Bauch damit voll und dann lass uns gehen. Ah, dieses Wassergrünzeug hat ein herrliches Aroma. Na dann, Scuttle, auf ins große Tal. Na, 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 nicht so hastig. Wenn ich eine Reise machen soll, dann brauche ich noch mehr von den Leckereien. Hast du sie nicht mehr alle? Was denn? Mit einem hungrigen Magen ist ganz schlecht krabbeln. Spar dir deine blöden Sprüche. Zera, wir brauchen Scuttles Hilfe. Schön, wir holen dir noch mehr Wassergrünzeug. Blöder, angeberischer, grünzeugfressender Sandkneifer!
So werden deine Geschwister niemals einschlafen. Schaffst du es, dass sie leiser sind? Ich versuch's mal, Mama. Klapper, Schnuffel, ihr müsst jetzt leise sein. Ich habe es geschafft. So viel Grünzeug kann der doch gar nicht futtern. Richtig wieder ab, Zera. Wir haben gemacht, was Gattel gesagt hat, und jetzt macht Gattel das, was wir ihm sagen. Ah, das nenne ich eine schöne, saftige Mahlzeit. Ach. Na dann können wir ja gehen. Na, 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 nicht so hastig, Matrose. Bevor wir in See stechen, ich meine in Land, müsst ihr mir noch einen kleinen Gefallen tun. Ihr müsst mir helfen, ein kleines Nest zu bauen. Oh, was? Nicht irgendein gewöhnliches Nest. Ganz bestimmt nicht. Du bist ein ganz gemeiner, hinterlistiger, fauler Sandkneifer. Du musst den Mund aufmachen. Deine Zunge ist so scharf wie dein Horn und deine Laune wie ein Stinketümpel. Austrickser. Dickkopf. Lügner. Großmaul. Du kommst mit uns ins große Tal, verstanden? Warum sollte ich das tun? Wenn du die anderen Sandkneifer nicht wieder zurückholst, wer hört sich dann deine blöden Geschichten an? Tja, da hast du recht. Ich bin einsam und allein, wenn sich niemand meine Geschichten anhört. Hey, worauf wartet ihr noch? Auf ins große Tal! Ah, und vergiss das Wassergrünzeug nicht. Siehst du, Littlefoot? Manchmal ist es gar nicht so schlecht, wenn man laut wird. Verflixte Sandkneifer! Wir sind ja überall! Hey, Kniffel, da bist du ja. Komm, hier geht's lang. Jetzt habe ich aber genug von diesen lästigen Krabblern. Der Nächste, der mir in die Quere kommt. Skattel sagt Ihnen, dass es in der Lagune sicher ist. Es gibt gute Neuigkeiten, Freunde. Die Sandkneifer kehren in ihr altes Zuhause zurück. Das wurde aber auch Zeit. Mach's gut, Sandy. Alles Gute, Kneifer. Gute Reise, Kracher. Meine Kneiferfreunde haben dir auch einen Namen gegeben. Sie nennen dich lächelnde Weichschale. Und wenn du jemals einen Freund brauchst, hast du eine ganze Lagune voll davon. Eine ganze Lagune? Ach, Spikey, ich werde unsere Freunde vermissen. Ja, das werde ich, das werde ich. Na ja, der alte Skattel hasst nichts mehr als einen langen Abschied. Also sag ich einfach, macht's gut. Macht's mehr als gut. Wir werden uns wiedersehen. Tschüss, Wiedersehen. Man sieht sich. Bis dann. Tschüsschen. Ich hab noch jede Menge Geschichten auf Lager.